1990 habe ich ja das Atelier gegründet, zu meinem 22. Geburtstag damals. Und jetzt eben seit diesem Jahr sind wir hier an dem Kutscherhaus. Als Herrenschneider lernt man ja zwar erstmal das trockene Handwerk. Das war am Anfang für mich, als ich die Lehre begann, schon so für einen Freigeist so schon schwierig, sich an diese Millimeter so zu halten und dass das alles so ganz akkurat sein sollte. Aber das habe ich dann ganz schnell gemerkt, dass dann der leichte Chiffon und die schönen Spitzen doch viel anders beherrschbar sind, wenn man auch die Präzision kann. Ich brauche eher meine eigene Lauflinie. Ja. Ich habe auch nicht mehr so einfache Füße wie früher. Naja, und du kannst vielleicht die Schuhe auch mitbringen. Auf Bodengang ist schon richtig, weil du kannst nicht... Und das ist eben das Reizvolle und das Inspirierende an meiner Arbeit gerade, dass die Menschen zu mir kommen und ich so ja, ihre Atmosphäre und ihre, das, was sie mitbringen, ihre Ausstrahlung wahrnehme und das durch die Arbeit, durch die Kleidung etwas unterstütze. Kriegst du ein bisschen Fußboden unter die Füße. Ja. Da steht ja auch ganz bewusst eben Wagler Leipzig da, weil ich das natürlich auch tue für die nächste Generation. Also wir haben ja auch bei uns im Team junge Menschen, also ich habe über 20 Jahre Maßschneider ausgebildet, haben junge Gesellen, ja, wo ich mich auch freue, das Wissen weiterzugeben und diese Liebe an dem Beruf weiterzugeben, weil ich fest davon überzeugt bin, dass das wert ist, dass das weitergeht und wir junge Menschen finden, die ja auch eine Zukunft haben. Und da ist natürlich aber auch das Design was Wichtiges. Es ist ja nicht nur Maßschneider, deswegen sehen wir uns auch als Kunsthandwerker, weil wir nehmen die Personen ja im Ganzen wahr und beraten sie und machen ihnen das Stück und eben auch in sehr viel Handarbeit. Also wir arbeiten zum Beispiel bei den Gehröcken oder bei den Jacketts noch richtig klassisches Rosshaar ein, pikieren das alles oder machen auch bei den Kleidern sehr viel Handarbeit, staffieren die Futterstoffe von Hand ein. Ist so eine Sache, die man bei der Langlebigkeit des Stückes eben auch dann spürt, wie zum Beispiel ein handgestochenes Knopfloch ist einfach was anderes als eins, was von der Maschine genäht ist. Das eine ist unsere Idee und das andere ist ja dann das, wie das an dem Menschen wirkt. Wie fühlt er sich damit? Fühlt er sich da drin wohl? Fühlt er sich damit verstanden? Bei vielen Frauen ist es ja so, wir haben alle so die Dinge, die wir nicht an uns mögen. Was wir an uns mögen, ist dann erstmal so unsere Spurensuche auch. Und das ist auch bei der Arbeit bei uns, dann bei den Anproben, sehr schön zu sehen, wo die sagen, wow, jetzt auf einmal kriege ich ja eine ganz andere Ausstrahlung. Das ist ein Prozess der Arbeit und das ist ja eben was anderes, als wenn man etwas von der Stange nimmt und sagt, okay, damit kann ich mich zurechtfinden. Ich empfinde ja Mode als Ausdruck des Zeitgeistes. Und in unserer Zeit, in der wir leben, ist es ja ein ganz riesengroßes Spektrum, was Mode ist und was man als modisch bezeichnet. Der Stil ist wichtiger als die Mode.